Gaius Valerius Catullus, Catull, geboren in Verona, 85-80 v. Chr., bestorben in Rom, 30 Jahre später. An Lesbia Lass Mädchen leben uns und lieben und lachen über das Gebrumm der Alten, die ist wie wir doch trieben, wir geben keinen Deut darum, gehen unter auch die Sonnen kommen, doch wieder sie mit gleicher Pracht, ist unser Lichtlein erst verklommen, umstarrt uns ewig dunkle Nacht. Drum wollen wir bei Zeiten leben, o Lesbia, mein Holtchen, du, komm, magst mir tausend Küsse geben und hundert Küsschen noch dazu? Schnell immer wieder tausend Küsse, schnell hundert Küsschen wieder dann, daß niemand ihre Zahl mehr wisse und böser Neid nicht schaden kann.